Und natürlich ein herzliches Willkommen euch anderen feierwütigen Party-Titel hier in der Hölle zu Österreichs. Ja, guten Abend meine Schäfchen. Ich freue mich, dass ihr alle den Weg zu uns gefunden habt. Und ich hoffe, dass wir gemeinsam ein paar frohne Stunden miteinander verbringen werden. Du schon wieder? Da will ich einmal mit euch eine täglich gute Party feiern. Da kommt ein selbster Land der Schöpfer wieder um die Ecke und macht alles kaputt. Hast du nichts zu tun im Himmel? Musst du nicht irgendeine Himmelsportale machen, du allmähnlicher Partner? Ja, natürlich, das müsste ich schon aber teuschen, weißt du. Die Ölfnitzer Parallelsvereinigung, ja, die feiert richtig Rosenmontag. Und wenn das Motto dann lautet, ob Himmel, Hölle, Frau, Dunkmann, Gegensätze ziehen sich an. Ja, da kommt noch mal, da muss ich doch wohl mal selbst vorbeischauen. Du hättest aber genauso gut deinen Sohn schicken können. Der kann wenigstens Wasser in Wein verwandeln, was ich persönlich sehr gut finde. Schweig, schweig, bellt und hupp, sonst wirst du meinen ganzen Ton zu spüren bekommen. Ja, ja, Regensätze. Mann, Frau, Plus, Minus, Hell, Dunkel, Glück auf oder richtiges Bier, UCV oder normal. Aber sag mal, kann sich denn das eigentlich ausgeladen? Ja, das ist nur das waren meine karnevalistischen Stellvertreter auf Erde. Du meinst doch Arme. Genau die meine ich. Na gut, wenn's denn sein muss. Herr Kapellmeister, bitte einen Einmarsch für unser Everhard. Ja, das ist nur das war. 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 Ja, das war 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 das war das war. Das sind also deine Stellvertreter auf Herden. Diese Päpste der Unsinn, der Druckenheit und vielmehrerei. Ja, gut, okay, vielleicht sind ihre Szenen ja doch noch nicht ganz verloren. Unsinn, Herr Wissler, die gehört zu mir. Ja, gut, okay, nimm, wenn du sie, ich schicke denen auch noch zwei Jünger, um die Herren dann wirklich noch am Ende auf die Pfade der Tugend zurückzuführen. Herr Kaffee-Meister, bitte einen Einmarsch für unser Prinz. Applaus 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 Ich bin als Jürgen-Lutz-Verraut jetzt. Okay, ist gut. Meine höllischen Freunde, ich habe nun die Ehre, euch unseren Prinzenkampf vorzustellen. Zu meiner Linken, ihre Feudigkeit. Prinzessin Sarah. Und an ihrer Seite, seine absolute Tollität, Prinz Sven. Bis Aschermittwoch sollt ihr übermachen, das närrische Treiben in Oesnitz. Sollt Unzucht und Inzucht verhindern. Bla bla bla. Ihr beide küssen euch jetzt nach Teufel komm raus und für alle hier im Saal die Kurzfreiheit zu eröffnen. Und eins. Und zwei. Und drei. Und vier. Und fünf. Und sechs. Und sechs. Und sechs. Und neun. und zehn. Und auch die Großarbeiter dreifach Gerhard. Und TV! Ja! Esnitz! Ja! Und TV! Ja! Und nun, meine Getreuen, lasset uns beten. Wenn das Wasser rein, wollen wir bei mir. Ja, dann möcht ich zu mir ein Fischlein sein. Einen könnte ich ganz auf, auf den keinen Wein zu kaufen, denn du hast was. Doch Vater, nein, wird niemals mehr. In München steht ein Urn-Reuhaus, 1, 2, 1 und 2. Da läuft so manches Messchen aus, 1, 2 und 2. Da hat so mancher Kamel an, 1, 2 und 3. Wir zeigen, was der Super-Tamen kann, schon früh am Ort, und jetzt bringt er an und steht am Abend, kam er heraus, zum schönesten Rot von dem Haus. Es gibt kein Bier auf allein, es gibt kein Bier. Und fahr' mir nicht nach allein und bleib' mir her. Es ist so heiß, auf allein, kein Türen weg. Bier, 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 Bier ist die Seele vom Plavier. Bier, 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 ohne Bier steht kein Plavier. Wenn das Bier tut, die Seele rückst bei mir. Spiel das Ding noch mal sofort, einmal sing, einmal rot. Darum ist das Bier, die Seele vom Plavier. Hier, links, rechts, vor, zurück, das war schwarz, das bin Glück. Links, rechts, vor, zurück, das ist der ganze Glück. Links, rechts, vor, zurück, das macht Spaß, das bringt Glück. Links, rechts, vor, zurück, das ist der ganze Typ. Und nun, meine Lieben, erhebt eure Becher, um mit uns zusammen anzustufen auf diese wundervollen Arbeit. Und ein Schlückchen von diesem ladenden Trunkel zu nehmen und diesen Abend in voller Unterwirklichkeit und Freundlichkeit zu erleben. Amen. Und zwei, drei, vier. Und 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 drei, vier. Das war's. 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 Das war's.